Holla, wea, holla, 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 holla. Wo ist es am schönste am herrlichen Rhein? Doch kann man nicht immer am Rhein allein sein. Vom Berge fällt man runter, in den Rhein fällt man rein. So frag ich ganz munter, wo soll man denn sein? Wir lieben die Fremden alles so sehr, doch kommen in der letzten Zeit viel davon her. Und jetzt kommen Sie dran. Und jetzt wo immer ich war, dazu noch die Menschen voll heiterem Sinn. Ich freue mich wirklich, dass ich herkommen bin. Bravo, bravo. Ach, sind die aber schön. Als ob sie leben würden. Sie leben auch, aber in einer anderen Welt. In einer Zauberwelt, die keine Zeit hat.